Hörst du das? So klingt die Stile der Vernichtung. Ich werde dem ein Ende setzen. Fühlt sich da jemand schlau? Genug gespielt. Fürchte den meisterlosen Assassinen. Du hast Angst? Gut zu wissen. Nur mein kleiner Beitrag für eine bessere Welt. Das merke ich mir. Nichts kann mich aufhalten. Jetzt bin ich wütend. Ich dachte, ihr würdet niemals mich wählen. Okay. Auf meinen Schwingen. Ich werde überdauern. Willst du auch spielen? Das wird lustig. Ich will auch mal. So viele Waffen, Aphelios. Und die tödlichste ist dein Glaube. In die Dunkelheit verbannt, wo unsere Macht wächst. Alles auf einen Pfeil. Feigling, mögest du mit geschlossenen Augen sterben. Wie zu erwarten war. Glückwunsch. Du hast meinen Ärger auf dich gezogen. Shurima. Dein Herrscher ist zurückgekehrt. Euer Herrscher wird zurückkehren. Angeworfen und bereit für den Einsatz. Knochen sind ein schlechter Ersatz. Bereit, die Welt in Brand zu stecken? Ich gehe. Das Herz ist der stärkste Muskel. Ich bin weit weg von zu Hause. Ich bin an dem Fall dran. Soll ich meine Dienstmarke und Waffe auch abgeben? Präzision ist der Unterschied zwischen einem Schlachter und einem Chirurgen. Kompromiss ist gleichbedeutend mit Versagen. Für mich gibt es kein Gegengift. Ich habe dir einiges zu bieten. Ich werde ihnen den Schatten bringen. Angst vor der Dunkelheit? Sehr klug. Ich bin bereit und auf mich wartet eine Spitzenmaschine. Da sieht man mal wieder, dass du nichts weiter als ein Whisky-Delta bist. Nur ich kann uns zum Sieg führen. Ich toleriere keine Feigheit. Ein neuer Mond geht auf. Ignorante Knechte! Willkommen in der Liga des Draven. Draven ist draußen. Doktor bereit für Sprechstunde. Ich berechne Storno-Gebühr. Es geht nicht darum, wie viel Zeit man hat, sondern darum, wie man sie nutzt. Du warst mal cool. Nur die Spinne ist in ihrem Netz sicher. Willenlose Narren. Du weißt, dass du mich willst. Und wieder bleibt deine Frau unbefriedigt. Auftrag angenommen. Sekunde, wo geht's hin? Dein Pech. Aber ich kann's verstehen. Ich sehne mich nach einem würdigen Gegner. Schlechte Form. Lass mich ran. In die salzigen Tiefen. Lass uns reinhauen. Okay. Weder die Flammen noch die Tiefen konnten mir etwas anhaben. Ich komme stärker zurück. Mein Herz und mein Schwert für Demacia. Angst ist der erste von vielen Gegnern. Wenn du zahlst, bin ich dabei. Ja, ja. Kopf hoch, tief durchatmen, Schere bereit. Warum? Meine Schere beißt nicht. Fürchtet die Macht der Schatteninseln. Ich bin ruhelos. Eine gut durchdachte Entscheidung. Wie verwirrend. Ich verkünde die Wahrheit. Das Leben ist zu kurz für Angst. Kämpft für die ersten Lande. Tyrann. Meine Lieblingsfarbe ist Frühling. Dann setze ich halt dieses Mal aus. Meine Winde leiten euch. Wie ihr wünscht. Im Namen des Königs. Wir werden siegen. Wir können ruhen, wenn wir tot sind. Dann mal los. Lasst mich auf sie los. Ich kämpfe für eine strahlendere Zukunft. Nie zurückblicken. Im Gemetzel erblühe ich wie eine Blume im Sonnenaufgang. Mein Genie wird letztendlich erkannt werden. Ich will was in die Luft jagen. Ach, komm schon. Was soll schon schief gehen? Bist du Jäger? Oder Gejagter? Du würdest in der Leere nicht einen Tag überleben. Tod den Verrätern. Alles hat Konsequenzen. Vertraut immer auf euren Geist. Wir alle müssen unsere Entscheidungen treffen. Leid, Ekstase, Frieden. Jedem Tod wohnt Schönheit inne. Ah, der süße Kuss des Todes. Eure Magie kann mir nichts anhaben. Ihr seid null und nichtig. Gewalt ist immer eine Lösung. Rieche ich da Angst? Sie werden vor meiner Perfektion erzittern. Wie ich sehe, mangelt es dir an Urteilsvermögen. Wirst du dich als würdig erweisen? Das bezweifle ich. Die Schwachen fürchten die Schatten. Sie leben in ständiger Angst. Die Augen lügen nie. Ein stiller Tod. Veränderung ist gut. Sie fürchten mich. Keiner von uns ist je allein. Du bist zu weit gegangen. Mut ist unverjährsebar. Auf totalen Irrsinn ist immer Verlass. Du Flitschpiepe. Hast die Hosen gestrichen voll, was? Zeit zum Fressen. Hunger schlägt nie. Die schwarze Rose soll erneut erblühen. Bist du dir sicher? Dein Wille, meine Hände. Ich widme mich meinem Training. Die Sonne geht auf. Ich darf nicht fallen. Dich? Ein Traum wird wahr. Jemand läuft von mir weg? Ich werde die Welt in Eis einhüllen. Törichtes Kind. Jeder muss sterben. Ich helfe nur nach. Du hast einfach keinen Murm. Schön, dich zu treffen. Schon mal auf der falschen Seite des Mondlichts gestanden? Wir werden uns blendend amüsieren. Blendend. Steinhardt. Ihr werdet verlieren. Das Vergessen wartet. Es ist vollbracht. Die Inseln werden neu erblühen. Du hast dein Ende nur herausgezögert. Meine Klinge gehört euch. Zweifel ist der größte Gegner. Narren haben kein Glück mit mir. Kein Problem. Schicksal. Herrschaft. Täuschung. Niemand entkommt mir. Ich bin gefesselt. Aber ich werde mich nicht fügen. Deine Fehlentscheidungen holen dich irgendwann ein. Ich bestimme, was die Flut bringen wird. Es gibt immer eine nächste Welle. Der Kreislauf von Leben und Tod bleibt bestehen. Wir werden leben. Sie werden sterben. Ihr Tod wartet. Vorsicht vor der Tiefe. Ich werde nicht ruhen. Niko ist beste Wahl. Du bist Niko nicht gewachsen. Sie werden die Wildnis fürchten. Der Geschmack eines Feiglings. Umarmt die Dunkelheit. Angst vor der Dunkelheit? Abenteuer machen mehr Spaß, wenn man einen Freund dabei hat. Lass nichts zurück. Komm her, ich tu dir nicht weh. Versprochen. Wir werden unsere Feinde erledigen. Das wird ein Spaß. Die Kugel ist wütend. Na gut. Gehen wir. Zurück zur Schmiede. In der Schlacht werden wir neu geboren. Flieh nur und wende meinem Speer den Rücken zu. Ich bin kein Held. Nur ein Jordel mit nem Hammer. Sieht aus, als hättest du deinen Mut zu Hause vergessen. Soll ich warten, bis du ihn holst? Versenkt sie alle. Noch ein Name für die Liste. Du darfst mir jetzt Anerkennung schenken. Du fürchtest meine Großartigkeit zurecht. Die Flügel der Gerechtigkeit. An deiner Stelle würde ich den Kopf einziehen. Lass uns abfeiern. Langweilig. Lasst uns Spaß haben. Okay. Nichts kommt rein. Niemand kommt wieder raus. Schwach. Solange ich lebe, werden alle sterben. Das Abschlachten wird nie enden. Heute Nacht jagen wir. Ein wahrer Jäger ruht nie. Was zerbrach, kann neu geschmiedet werden. Lerne aus deinen Fehlern. Stürzen wir uns in den Kampf. Gut, los geht's. Dem Kataklysmus immer einen Schritt voraus. Sie machen die gleichen Fehler. Immer und immer wieder. Wenn du Style willst, bist du hier richtig. Ich verzichte. Vertraue nichts außer deiner eigenen Stärke. Niemand widersetzt sich mir. Im Nebel kämpft niemand allein. In Ordnung. Ich habe schon genug Feinde. Lass uns die Welt verändern. Okay. Ich bin ungeschlagen. Es ist gut, seine Grenzen zu kennen. Wie wäre es mit einem Zaubertrick? Ihr seid der Angeschmierte. Eine Demonstration überlegenen Urteilsvermögens. So gehe ich. Ich lehre Sie das Fürchten. Ich rieche Furcht. Wie wäre es mit einem Drink? Ja, ja, schon klar. Ruhe ist für die Lebenden. Du stinkst nach Furcht. Blut oder Gold. Du entscheidest. Reine Geschäftssache. Mein Stachel verursacht einen hässlichen Tod. Unsere Zeit wird kommen. Welches Meisterwerk sollen wir heute spielen? Solange ich lebe, soll niemand leiden. Was getan werden muss. Fürchte die Macht, die du nicht siehst. Verwechsle Feigheit nicht mit Weisheit. Keine Käfige mehr. Lange könnt ihr mich nicht wegsperren. So viel ungenutzte Kraft. Menschen fürchten, was sie nicht verstehen können. Nenn mich König. Nenn mich Dämon. Das Wasser vergisst die Namen der Ertrunkenen. Du bist dümmer als ein vergammeltes Butterboot. Kenne das Gewebe. Sei der Stein. Ein Herz aus Stein, wie? Ganz schön ironisch. Da ist aber jemand scharf. Armselig. Der Hoffnungsschimmer am Horizont? Das bin ich. Targon weint um dich. Captain Timo meldet sich zum Dienst. Jawohl. Welch köstliche Schmerzen werden wir verursachen. Es ist erst vorbei, wenn ich es sage. Einmal eine Bändelschützin, immer eine Bändelschützin. Sieger ziehen den Kopf nicht ein. Zeit fürs Trollen! Ruiniert mir nicht meine gute Laune. Mit Ehre. Wie ihr wünscht. Die Herzdame lacht mich an. Niemand fasst den Hut an. Was dich nicht umbringt, ist nur noch nicht fertig. Ich bin raus. Unser Zorn ist unkontrollierbar. Sie sollen mich fürchten. Nur eine nabige Seele weiß, was wahre Stärke ist. Klammere dich an deinen letzten Rest Hoffnung. Die Schuldigen werden Schmerz erfahren. Ich bin verloren. Jagen wir jene, die der Dunkelheit verfallen sind. Unreine Narren. Wenn die Situation umgekehrt wäre, würde ich euch gegenüber keine Gnade walten lassen. Eure Befehle ermüden mich. Wissen durch Zerfall. Das war unerwartet. Okay, mir doch egal. Okay, mir doch egal. Erst zuschlagen. Fragen kann man auch währenddessen stellen. Wenn ich eure Meinung will, prügel ich die schon raus. Die Flüsse werden sich rot färben. Ich hätt gern nen Schluck. Spüre die Macht der Wildnis. Du hast das Herz eines Schwächlings. Blut fließt. Der Rest flieht. Sie fürchten mich. Zurecht. Ich werde der Beste sein. Wer stellt mein Können in Frage? Ich kann nicht widerstehen, wenn man mich zum Tanz bittet. Na schön. Dann bleibe ich eben hier und schärfe meine Federn. Ich werde frei sein. Einfältige Narren. In die Arena. Der Geist des Kriegers bricht nie. Der Tod ist wie der Wind. Stets an meiner Seite. Kein Heilmittel für Narren. Das eine bringt den Tod. Das andere verbannt. Du denkst, ich bin derjenige, vor dem man sich fürchten muss. Hab keine Angst. Ich werde für dein Körper Verwendung finden. Es ist dein Begräbnis. Wer braucht ne rechte Hand? Oder Pfote? Eher ein Hundefan, was? Für den Kampf geschaffen. Tja, jetzt bin ich sauer. Die verborgene Klinge ist die tödlichste. Leugne mich nicht. Das wird ein Knaller! Boom, Baby! Ich wusste, ihr würdet das tun. Unausweichlich. Ja! Das wird lustig, oder? Nein! Na dann eben nicht. Spürt die Umarmung der Dornen. Wartet nur. Das geht涯 abandoned. Was am Standards auch für Wein. Wir gucken uns Fatan, wer war. Wir gucken uns.